Nein. 180.000 Euro. Nein. Everyday life. Guten Morgen, ihr Hübschen. Ich mache mich jetzt mal gleich fertig, denn ich hole meine Mama gleich vom Sport ab. Die ist im Sportstudio und dann wollen wir ein bisschen in der Stadt bummeln. Und ich bin sogar schon am Überlegen, ob ich den Fußsack für den Kinderwagen nicht schon langsam raushole, denn es war voll kalt heute Morgen. Als ich die Kinder in den Kindergarten gebracht habe, habe ich gedacht, boah, ey, richtig kalt. Also ab jetzt dicke Jacke, Mütze, Winterfußsack für Kian wieder rausholen. Wir nehmen wieder den wir letztes Jahr auch hatten, diesen Lammfellsack von Kaiser, den hatten wir ja. Der ist total kuschelig warm. Allerdings ohne Lammfelleinlage. Die Lammfelleinlage lohnt sich wirklich nur, wenn man richtig Minusgrade hat und dann draußen spazieren geht oder so. Aber so für den täglichen Gebrauch reicht es ohne. Genau, das machen wir jetzt. Also vorher muss ich noch, ja, hier so ein bisschen Haare, Klamottis und so mich umziehen, frisch machen und dann geht's los. So, jetzt schnell ins Auto einsteigen, zur Mama fahren, Milan seine Spardosen holen. Die sind nämlich schon voll. Mann, die Sonne scheint hier so doof rein. Ich habe jetzt gerade allen Ernstens 2 Minuten gelabert und nicht aufgenommen. Ja, also ich hatte eigentlich gesagt, dass Milan seine Spardosen voll sind. Eine gehört eigentlich Esila, aber seine war voll und deswegen hat der Esila das auch gleich mit voll gemacht. Und dass wir das zur Sparkasse bringen und dann mal gucken, was rauskommt. Denn meistens ist ja so, man denkt das gar nicht, wenn man so Centstücke und so reinschmeißt, dass da jetzt eine größere Summe bei rumkommt. Aber Kleinvieh macht auch Mist. Und meistens, wenn es auch nur 50 Euro sind, die dann auf sein Sparbuch kommen, finde ich das schon eine gute Sache. Also die beiden haben ja ein Sparbuch jeweils und da kommt das Geld dann drauf. Da er jetzt Esilas Spardose gleich mit voll gemacht hat, teile ich das einfach 50-50. 50% auf Milans Sparbuch und 50% auf Esilas Sparbuch. Das zahlt sich später aus. Also je früher man anfängt zu sparen, desto besser. Und so lernt Milan auch mit Geld umzugehen. Er spart gerne und ja, ich habe sogar schon überlegt, ob ich ihm nicht Taschengeld geben soll. Also so, wenn wir zum Einkaufen gehen, zum Beispiel 1 Euro, dass er sich für den Euro was aussuchen kann. Ich weiß nicht, ob das zu früh ist. Also ich habe damals Taschengeld erst mit 12 oder so bekommen, also schon recht spät. Ich weiß nicht, was meine Eltern sich dabei gedacht haben. Wie habt ihr das denn gemacht, wenn ihr jetzt ältere Kinder habt? Ab wann haben die Taschengeld bekommen? Oder wie wollt ihr das machen, wenn ihr jetzt noch kleinere habt? Ab wann sollen sie Taschengeld bekommen? Und wie viel findet ihr überhaupt angemessen? Könnt ihr mir gerne mal schreiben. Das würde mich echt mal interessieren. So. Man weiß ja auch immer nicht, was so angemessen ist für ein Kind. Also ich dachte jetzt, wenn wir zum Einkaufen gehen, so einmal die Woche, dass er 1 Euro bekommt, sodass er das Gefühl dafür hat, was kann er sich dafür kaufen, was ist Geld überhaupt wert, so ein bisschen nahe bringen. Er spart ja jetzt auch schon. Also ich finde es eigentlich nicht verkehrt, obwohl er erst 5 ist. Ihr seht mich jetzt gar nicht, oder? Egal. Tschüss! Nee. What if I would tell you that things don't happen once, they always come back? What if I could throw us back to the very moment when we had our luck? Suddenly it's clear to me, you're all I ever wanted, can't you see? Got to follow through in a game for two. It ain't the way I want it. Got to follow through. Komm her. Alles klar? Alles klar. Trinken? Oh Mann, was ist der?
Na? Kinder sind mittlerweile wieder da vom Kindergarten. Wir hatten noch Kartoffeln von gestern und Isila bekommt das jetzt mit der Soße vom Essen quasi, weil sie wollte kein Porree essen. Deswegen habe ich ihr die Soße einfach über die Kartoffeln gekippt und das isst sie jetzt. Milan hatte noch keinen Hunger. Der bekommt immer so, wenn er vom Kindergarten kommt, so ab 16 Uhr geht es dann bei ihm los, dass er Hunger bekommt, weil die essen ja immer so um 12:30 oder so. Und ja, sie hatte halt irgendwie schon Hunger. Es kann sein, dass sie im Kindergarten nicht so viel gegessen hat. Ja, Mund so beim Essen. So. Super. Was hast du gesagt, Schatz? Wolltest du was sagen? Was denn? So. Schmeckt gut? Ja. Okay. Ja, ansonsten kommt nachher meine Schwester mit zu uns. Wir wollen ein kurzes Video drehen. Und ja, wir wollen ein bisschen an einem Projekt weiterschneiden. Nein, beziehungsweise überhaupt anfangen zu schneiden. Wegen dem Projekt, was ich ja geplant hatte. Also was heißt Projekt? Das ist ein Video. Ja, das macht nichts. Und ja, machen wir es uns bei uns heute gemütlich. Mal sehen, vielleicht kaufe ich auch noch Sushi von Lidl oder so. Und ja, ansonsten ist heute echt ein total kalter Tag, muss ich ehrlich mal sagen. Also ich habe heute meinen ersten Pullover im Jahr an. Ich glaube, also ich laufe ja in meinem T-Shirt rum, aber ich dachte mir, ich ziehe meinen Pullover an. Sieht mal ein bisschen anders aus als immer nur im T-Shirt. Ess mal bitte. Die Soße kannst du mit der Gabel nicht essen, Schatz. Du musst in die Kartoffel reinpieksen. Ja. Was habt ihr heute im Kindergarten gegessen? Was habt ihr im Kindergarten gegessen? Brot. Brot? Gesellschaft. Brot. Okay. Tagebrot. Toll. Kann ganz doll so machen. Warum? Bist du ein bisschen agro? Cool. Ich bin 5. Du bist 5? Du bist 3. Ich bin 5. Deine Haare. Guck mal. Guck mal. Ja, hör auf bitte. Nicht ins Essen rein. Isila. Na, Selkie meinte, er hat auf der Arbeit einen Typen getroffen heute. Dann sind die so ins Gespräch gekommen und so. Der Typ hatte ein Haus, bevor er geheiratet hat. Und seine Frau hatte auch ein Haus. Und dann haben die beschlossen zu heiraten. Und dann wollten die nur noch ein Haus behalten und eins verkaufen. Ja. Dann haben die eins verkauft. Nee, Quatsch. Dann haben die sich für das Größere entschieden und haben das andere verkauft. Und der Typ, der das kaufen wollte, hat gesagt, er möchte das bar bezahlen. Keine Ahnung, wer das heutzutage kann, ne? So bar bezahlen. Es ist 180.000 Euro oder so, ne? Auf jeden Fall haben die den Kaufvertrag so abgewickelt. Der Mann hat das Geld auch gebracht, ne? 180.000 Euro. Die, Im Koffer oder was? ich weiß nicht, so gebündelt irgendwie, ne? Und dann haben die das ja, zu Hause aufbewahrt. Und als er morgens aufgewacht ist ihm so ein Geruch in die Nase gekommen. So, das riecht hier so komisch. Er ist ins Wohnzimmer gegangen, hat der 3-jährige Sohn alle Scheine in den Kamin geworfen. Nein! 180.000 Euro. Nein! Er hat ein Bild ein Foto gezeigt, wie das Geld da noch brennt. Warte mal, wo lag das denn bitte, das Geld? Ich weiß nicht, irgendwo im Wohnzimmer, dass der Kleine da rangekommen ist. Und der Kamin war am Tag davor an und ist nur noch so ausgebrannt. Ich hätte so geheult. Ne? Also der Kleine kann nicht an den Kamin ran, so. Er hätte sich irgendwie nicht wehtun können. Irgendwie hat er das in den Schacht geschmissen oder so. Irgendwie von oben oder keine Ahnung, wie ich mir das vorstellen soll, ne? Ja. Wenn das wirklich... Also Ja, ne, wie ich hat bin der in den Kamin ruiniert. geschmissen? Also ich bin ruiniert. Scheiße. Alter, wie kann man sowas verkraften? Wie ist das Kind? Warum war der Kamin an?
Am Tag vorher einfach an. Am Ja, aber Abend. das, Und der brennt dann ja aus, den löscht du ja obwohl das nicht. bestimmt so ein Dings vor. So ein Ja, er Zaun hat das oder in den so. Schacht geschmissen. Hm. Da, keine Ahnung, ob das jetzt von oben, von unten, keine Ahnung. Heftig. Aber ich weiß auch nicht, wenn ich so einen Kamin ausbrennen lasse, kann ja alles passieren, ne? Ob ich da so ein Kind irgendwie, ich würde das Wohnzimmer abschließen oder so, keine Ahnung. Ja, natürlich. Alter, habe ich gedacht, ey. So, jetzt sind wir mittlerweile zu Hause. Kian geht's leider nicht so gut. Der hat vorhin gespuckt und hatte auch Fieber. Das ist ein Dampflur. Der ist irgendwie total warm geworden und dann habe ich so eine Stunde oder so mit ihm gekuschelt. Und dann habe ich meine Mutter gebeten, ihn mal eben kurz zu nehmen, weil ich Esila fertig machen wollte und Milan, weil wir nach Hause wollten. Und dann hat sie ihn genommen und dann hat er total heftig gekotzt, also gespuckt. Und richtig doll auch. Und ja, scheiße, habe ich mir so gedacht. Ich hoffe, es war jetzt irgendwie nur einmalig. Ich habe ihn jetzt ins Bett gelegt, er war sehr, sehr müde. Habe ihm einmal kurz das Gesicht gewaschen, ihn gewickelt und dann ins Bett gelegt. Mal gucken, wie lange er schläft. Er wird bestimmt nochmal aufwachen, aber ich gehe mal davon aus, dass er vielleicht sogar die Nacht durchschlafen wird. Deswegen habe ich jetzt auch Deswegen habe ich jetzt auch gar nicht mehr so viel gefilmt. Es tut mir auch unendlich leid, wenn das Video jetzt viel zu kurz geworden ist. Aber die Gesundheit der Kinder geht natürlich vor. Und meine Schwester ist jetzt noch da. Wir wollen jetzt noch ein bisschen unsere Videos planen. Wir planen ein paar Challenges. Falls ihr Challenge Wünsche oder Vorschläge habt, schreibt es uns gerne in die Kommentare. Und dann gucken wir mal, was wir machen. Und ja, wäre ganz cool, wenn da mal eine coole Challenge bei ist, die man vielleicht noch nicht so kennt. Also ich habe jetzt keine Lust auf diese Jelly Beans oder wie die heißen, diese eklige Bohnen, weil dann würde ich sowieso abkotzen. Das geht gar nicht. Esila, gibst du mir mein Handy bitte wieder? Nein, Warum nicht? nicht mehr. Kannst du mir das bitte wiedergeben? Nein. Ich habe bitte gesagt. Esila, Ich bin leider nicht sicher, was du gesagt hast. gibst du mir das bitte, Schatz? Dankeschön. Danke. Guck mal. Ja, bist du ein liebes Mädchen? Guck mal. Was ist das? Das ist Siri. Sie hat dich leider nicht verstanden. Was bedeutet der Name Esila? Der Name Esila kommt aus dem arabischen, hebräischen Raum. Also weil auch viele es wissen wollten, habe ich es jetzt einfach mal so gegoogelt nochmal. Und bedeutet Zeitspanne zwischen Vormittag und Mittagszeit. Bedeutung des Namens Kian. Kian, Herkunft arabisch, kurdisch, persisch, türkisch. Im Persischen bedeutet es König der Könige oder Herrscher der Herrscher. Bedeutung des Namens Milan. Milan, der Liebe, der Angenehme. Slawische Herkunft. Slawisch, Russisch. Im slawischen Russischen Kurzform von Miroslav. Friede und Ruhm. Milane sind Greifvogelarten. Milan ist eine Kurzform von Miloslav und hat einen tschechischen Ursprung. Bedeutung der Liebe, Treue. Also eine schöne Bedeutung. Wobei ich sagen muss, dass ganz, ganz viele Namen einfach international sind und auch in zum Beispiel türkischem Raum sehr oft verbreitet sind. Ich habe jetzt nicht speziell nach türkischen Namen gesucht, sondern einfach Namen, die für mich schön klingen und eine schöne Bedeutung haben. Und deswegen, ja, also ich bin super, super zufrieden mit den Namen meiner Kinder. Und ja, so habe ich jetzt die Bedeutung auch mal aufgeklärt, weil ganz, ganz viele immer danach fragen. Leute, ich habe gar nichts mehr aufgenommen. Ups, es tut mir wirklich sehr, sehr leid. Aber Kian geht es nicht so gut. Der war jetzt noch wach und jetzt habe ich ihn wieder hingelegt. Ich gehe jetzt auch ins Bett. Es ist 20 vor 11. Ja, ich schmink mich jetzt ab und gehe schlafen und wir sehen uns morgen. Tschüss. Ist nicht schlimm? Ja, was willst du machen jetzt? Ne? Aufregen tut sich ja jetzt nichts. Dann rufe ich mal meinen Gutachter an. Er soll sich mal angucken, was das kostet, damit ich weiß ungefähr, was ich da reinstecken muss. Okay. Und Ich habe jetzt